Haha, schau mich an, ich bin Michi Jackson. Ah, du bist ja wirklich. Schau, ich mach den Moonwalk. Füllen und Hinder. Haha, wirklich gut. Ehr, gruselig. Ja, Gott, verdammt, wer tanzt um die Zeit? Michi Jackson, Mann. Sind doch nicht ganz normal. Ey, Juss. Eine Schlägerei, Mann. Findest du mich und meine Cousin, Mann? Ah, von Michi. Ja, Gott, verdammt, was erlaubst du dir eigentlich dumm ist? Eure Mütter, schau doch für eure Scheiss. Wieso hast du das? Sucht euren Job, ey. Aua, Mann. Fiese Michi vollgeschlissen, Mann. Die Ärmer vollgeschlissen. Da ist mein Fussball. Ey, die können Kopfball machen, wey. Schau, wie einem im Fussball geht, Mann. Weißt du, Mann? Ey, ich kann viel besser mit dem Fuss jongulieren, das geht so gut. Ey, Bingo, probier's du auch, Mann. Komm, da, nimm. Ey, was ist das? Was ist das, Mann? Ja, guck, ich kann viel besser schungulieren, Mann, ey. Ries a trick, toll? Da, mach mir da nicht rum den Kopfball, ey. Da braucht jeder Kopfball, oder? Da, nimm, du. Ja, du. Scheisse, Mann. Ey, weißt du, dass du behindert den Kopf? Oh, ich scheisse, Paul, nimm mich endlich mal weg, endlich anechen. Scheisse, Mann, Dana, da habe ich auch diese Bälle gemacht, ey. Schau, genau, man. Ich habe auch diese Bälle gemacht. Frisch vertell, Frisch vertell, Frisch vertell, Frisch vertell. Ey, was ist los? Ja, weißt du, ey, Bim, hol den Bälle, Mann, ich habe ganz früh, Frisch gemuckert von dir, ey. Okay. Scheisse, Mann. Wenn ich ein bisschen zurück, vielleicht... Brrrrrrrr, brrrrrr, brrrrrr. Ja, Mann. Sorry, weißt du, ich und mein Kollege ein bisschen Fussball gespielt und ist aufs Dach geflogen und du hast ihn einfach so eingenommen, darf ich ihn? Voll nicht, Mann, vorne sind die mich auch dumm abficken, komm, jetzt gibt's euch ein Scheisse, Mann nicht. Ah, Mann, Scheisse. Brrrrrrrrrr, Verpissen kann ich doch sein, oder? Komm, Jan, und ich gehe läuten im Fall. Scheisse, Mann, verdammte Michi, ich gehe gerade läuten, Mann. Brrrrrrrrrr, immer weg, Jungs, ich habe nicht mehr in Strecke gespielt. Ey, verpissen dich, oder? Ach, ach, wirklich, woher müssen wir so und die Kinder heutzutage? Wieso, wieso geht's nicht auf, Mann, oder? Ey, mach auf, Mann, ey, es ist nicht lustig. Komm, gehen wir. Ey, schau jetzt, schau! Sie ist ja dumm, meine Frau, schau, sie ist so dumm. Sie ist wirklich so dumm, ja, voll. Oh, ich bin so dumm im Fall, ich bringe mein Haustür nicht auf, weisst du, mein Haustür nicht auf, weisst du, mein Haustür nicht auf. Oh, Gott, verdammt mich, scheisse mich doch an. Oh, scheisse, was ist so dumm! Ich bin viel zu fett um mein zweister. Fette Frau? Ja? Ja? Ja, soll ich Ihnen gar nicht darauf machen für dich? Ja, probierst du, ich schaff's nicht. Oh, oh, er ist Dillte. Tadaa! Ah, danke, kleine Michi. Wirklich. Gib Ball! Ja, easy, ich kann gestern holen, Dillte ist nicht. Ah, da ist Ball! Also, da! Nimm den! Ja, Mann, geiles Sieg, Mann! Ey, wir schauen uns doch wieder an sie bellen. Ja, voll, mach mal weiter, komm! Toink! Toink! Nehm du! Ey, gib den Ball, du Idiot! Okay! Oh, scheisse! Wirklich, das wolle nicht! Ahahahahahahaha! Ahahahahaha! Wirklich! Oh, oh, oh.